Bilder im Kopf, die Kraft des stehenden Bildes. Wir brauchen nur die Stichworte zu lesen und sofort geht das Kopfkino los. So etwas schafft kein bewegtes Bild. Plus de 220 photographes ont participé au concours Swiss Presse Photo cette année, plus que jamais. Cela tombe bien puisque le prix suisse de la photographie de presse fête cette année son 20e anniversaire. Depuis ses débuts, il a été présidé par un homme qui s'est voué à cette tâche avec grand engagement. Hat bereits die allererste Ausgabe des Swiss Presse Photo vor genau 20 Jahren als Jurypräsident geprägt und ist dieser anspruchsvollen Aufgabe bis heute treu geblieben. Bitte begrüßen Sie mit einem besonderen Applaus den Fotografen und aktuellen Bildchef der Schweizer Illustrierten, Markus Schnetzer. Herr Schnetzer, willkommen. Seit 20 Jahren studieren Sie jetzt jedes Jahr mit Sorgfalt und kritischem Auge die Fotos von engagierten Pressefotografen. Was hat sich verändert in dieser Zeit? Die 20 Jahre waren eine wahnsinnig spannende Epoche, weil in der Zeit die Fotografie digital wurde. Wenn zu Beginn des Wettbewerbs die Fotografen noch schöne Abzüge eingesandt haben, laden sie heute die Fotos direkt auf den Swiss Press Server hoch. Geblieben ist aber die Liebe aller Fotografen zur Fotografie. Gut, und wir müssen sagen, bei diesem Preis ganz besonders, hier gibt es keine Nominierten, es gibt nur Gewinner. Warum denn? Wir haben die Struktur bei Swiss Press Photo von Anfang an den Rösters einer klassischen Zeitung angepasst. Also so haben wir einen Preis für Ausland, einen Preis für Aktualität, für Sport, für Kultur. Sie vergeben einfach gerne viele Preise. Genau. Also, wir schauen uns jetzt die 6 Kategorien-Gewinner einmal an.
unsere 6 Kategoriengewinner des Swiss Press Foto, holen wir sie auf die Bühne mit einem entsprechenden Applaus. Ja? Da fehlt noch Christian Lutz. Christian, bitte. Merci. Les Suisses romands, toujours les derniers. So, ja, ich glaube, da gibt es eine schöne Urkunde für jeden. Ich habe jetzt das Vergnügen, die Urkunden zu verteilen. Jean-Patrick, Félicitations. Dann Kategorie Ausland, Christian, Félicitations. Für Sport, Marcel, ich gratuliere. Fabian, Kunst und Kultur. Für die Aktualität, Samuel Golay. Und Helmut Wachter für die Kategorie Alltag und Umwelt. Ja, beim Swiss Press Foto gibt es ja nur Gewinner, aber es gibt auch einen Hauptgewinner. Welcher von Ihnen gewinnt jetzt den Swiss Press Foto Preis, dotiert mit 20.000 Franken? Ja, was für ein Moment. Swiss Press Fotograf des Jahres ist Christian Lutz aus Bern. Genau, jetzt wird es noch einmal kurz ein bisschen ernst. Christian hat etwas vom Schwierigsten gemeistert. Er hat Zugang gefunden zur abgeschirmten Welt der internationalen Energiekonzerne. Er zeigt mit seiner Reportage die Schattenseite des Energiehungers und wie der Ölreichtum zu einer sozialen und ökologischen Katastrophe führen kann. Er sagt im Interview, das wir im Jahrbuch abdrucken, sagt er, die Hölle ist nicht farbig. Entsprechend hat er konsequent seine Fotos in den Farben reduziert und erzielt damit eine magische Wirkung. Die Silvesterparty, die wir vorhin gesehen haben, ist wie von einer anderen Welt und das erschien der Jury wirklich meisterhaft. Danke, Félicitations Christian. Voilà, encore une fois. J'imagine que ce travail n'a pas toujours été facile. Non, beaucoup de temps pour peu d'images, mais je suis très content que ça arrive jusqu'ici. En tout cas, c'est pas été simple. Ce prix, que signifie-t-il pour vous? C'est avant tout la visibilité de la problématique, parce qu'on ne parle pas beaucoup de cette situation, et ça c'est peut-être le plus fort pour les populations nigérianes. Je suis très surpris par ce prix, pensant que c'est un prix lié à l'actualité, et là c'est tout à coup un sujet à côté de l'actualité. Je pense que je ne suis pas le seul à travailler à côté de l'actualité, et souvent on oublie les situations à côté de l'actualité, particulièrement en ce moment, dans cette fantastique course au feuilleton entre l'Est, l'Ouest, le Nord de l'Afrique. Donc de pouvoir avoir de l'éclairage sur ces situations, c'est magnifique. Et je sais que les populations nigérianes en sont touchées. Merci Christian, et encore une fois félicitations. Félicitations à tous, puisque vous êtes d'ailleurs tous des gagnants. Merci messieurs. Je vous laisse rejoindre le public. Merci.